Robert Gernhardt, siebenmal mein Körper Mein Körper ist ein schutzlos Ding, wie gut, dass er mich hat. Ich hülle ihn in Tuch und Garn und mach ihn täglich satt. Mein Körper hat es gut bei mir. Ich geb ihm Brot und Wein. Ihr kriegt von beidem nie genug und nachher muss er speien. Mein Körper hält sich nicht an mich. Er tut, was er nicht darf. Ich wärme mich an Bild, Wort, Klang. Ihn machen Körperschaf. Mein Körper macht nur, was er will. Macht Schmutz, Schweiß, Haar und Horn. Ich wasche und beschneide ihn von hinten und von vorn. Mein Körper ist voll Unvernunft, ist gierig, faul und geil. Tagtäglich geht er mehr kaputt. Ich mach ihn wieder heil. Mein Körper kennt nicht Maß noch Dank. Er tut mir manchmal weh. Ich bring ihn trotzdem übern Berg. Ich fahr ihn an die See. Mein Körper ist so unsozial. Ich rede, er bleibt stumm. Ich lebe ein Leben lang für ihn. Er bringt mich langsam um. Er bringt mich langsam um. Vielen Dank.